Ich han amigs den Gedanke, dass, ich sag nicht unbedingt Gott uns geschickt hat, aber dass wir ins Leben erweckt worden sind aus einem bestimmten Grund. Und zwar, wir haben einfach wie von Level 0 angefangen, mit 0 Jahren, wo man geboren worden ist. Und dann hast du einfach dein Leben lang Zeit, um, ich sage jetzt mal, die beste Version aus dir rauszuholen. Und es ist so ja, wie eine Challenge oder Herausforderung und wie du es dann abschließen kannst. Und ich denke, es ist wie, ja, man kann es wie einen Test nennen, aber mehr wirklich ein Weg, wo du dir selber kannst aufbauen. Und ja, natürlich, ich denke mir jetzt, wenn ich arbeiten gehe bis 65, was bringt es mir dann, wenn ich mit 83, zum hoffentlich nicht, stirb? Und ich habe geschafft, aber ich muss trotzdem gehen von der Welt, oder? Und ich denke, genau darum sollte man sich überlegen, man ist sicher nicht zum Arbeiten da, sondern mehr, was kannst du in dieser Zeit machen, wo du da bist, wo du auf dieser Welt leben kannst und darfst, was kannst du daraus machen und wie du es abschließen? Ich glaube, wir sind ein bisschen da für eine Challenge, um herauszufinden eigentlich, ob wir dieser Welt schaden oder helfen. Und ich glaube, ein grosser Teil der Menschen hat sich schon entschieden, was sie machen wollen. Aber ich selber denke, wir haben eine Chance, etwas zu verbessern oder zu verschlechtern auf dieser Welt. Schwierig. Ich glaube nicht, dass ich jetzt einen bestimmten Grund nennen kann, wieso wir da sind. Es ist einfach ein Wunder, dass wir alle da sind und die Zeit auf dem Planet können erleben. Ja, ich weiß nicht. Wir Menschen sind da eigentlich zum Entdecken, zum Lernen, zum Lieben, zum einmal traurig sein, zum sich entwickeln, geistig, körperlich, auch zum herausfinden, was wir da alles haben, was kann man damit machen, und eigentlich sind wir auch da, um nicht nur diesen Planet zu bewohnen, ist meine Meinung. Ich denke, wir sind gemacht dafür, dass wir auch andere Planeten können bereisen und dort noch viel mehr entdecken. Ja. Ich glaube, wir haben alle irgendeine Aufgabe. Irgendeine Aufgabe, ob es jetzt jemand zu begegnen ist oder irgendwie, weiß doch nicht, die Weltherrschaft an uns reissen oder irgendetwas. Wir haben alle eine Aufgabe. Und ich glaube jetzt nicht mega an Schicksal, aber ich bin mir sicher, wir irgendwie, die Intuition leitet uns und für das sind wir da, um irgendetwas zu erreichen, wo niemand weiß, aber wir würden es alle schaffen. Wir sind da, um herauszufinden, wieso wir da sind, und um ein bisschen uns kennenzulernen und ein bisschen das Ganze zu verstehen und etwas daraus zu machen. Mal schauen, ob wir es schaffen. Wenn nicht, ist auch gleich. Ich glaube, der Mensch ist nicht aus einem bestimmten Grund auf die Welt gekommen oder hat sich in der Welt entwickelt. Aber ich denke, wenn wir schon da sind, können wir uns schon dafür einsetzen, also dass wir etwas machen, dass die Welt sich im Positiven verändert. Weil im Momentan ist sehr viel negativ. Und wenn wir die Chance schon dazu haben, etwas zu verändern und etwas Gutes zu machen, finde ich, sollte man das auch. Aber wieso der Mensch grundsätzlich auf die Welt gekommen ist, denke ich, hat keinen Grund. Wow, was für eine tiefe Frage. Shit. Wieso sind wir da? Ja, Bro, jetzt habe ich fast viel gefragt. Ich weiß nicht, ob wir wirklich so einen Purpose haben, ob wir für etwas bestimmt sind. Aber ja, irgendwo existiert ja alles nur in unserem Kopf. Und ich glaube, jeder kann sich seinen eigenen Grund ausdenken oder seinen eigenen Purpose suchen, den er will auf dieser Welt, weil jeder bestimmt auch sein Leben selber. Und ich glaube, nicht jeder muss den gleichen Grund haben, zum da sein. Also ja, das kann so jeder für sich entscheiden, weil das ist dein Leben, du kannst machen, was du willst. Wir sind grundsätzlich frei und ja, vielleicht Geht es für die meisten auch darum, irgendwie einen Grund zu finden, warum man eigentlich da ist. Und ich finde nicht, dass jeder Mensch eigentlich den gleichen Grund sollte haben. Das kann jeder so ein bisschen selber sich ausmalen im Kopf. Ich finde das noch eine schöne Vorstellung. Das ist auch eine schwere Frage. Ich weiß nicht, vielleicht haben wir so wie unsere Aufgabe auf diesem Planet. Vielleicht ist es auch ein Test, wer weiß, keine Ahnung. Es gibt so viele Varianten, warum wir könnten da sein. Wer weiß, vielleicht ist es ein Test, um zu schauen, wie weit kommen wir, ob wir uns selber noch retten, was menschlich angeht, was unsere Welt angeht. Ich weiß nicht, vielleicht so ein bisschen das. Ja. Ich habe nicht das Gefühl, dass wir Menschen mega eine Aufgabe haben oder so auf diesem Planet. Weil ich weiß auch nicht, ich wüsste nicht, was für Aufgabe wir haben. Aber ich habe das Gefühl, in der Zeit, wo wir auf der Welt sind, sollten wir das Beste daraus machen. Und nicht nur für sich selber, sondern auch für die anderen Leute, für die anderen Menschen im nächsten Umfeld da sein. Oder wenn man halt auch die Möglichkeit hat, irgendwie vielleicht noch etwas Größeres zu erreichen. So, ich finde es einfach hure wichtig, dass man andere Menschen supportet und dass man für die da ist. Und wenn man das in einem grossen Projekt zum Beispiel machen kann, dann finde ich, ist so etwas unbedingt so ein Ziel eigentlich vom Leben.